Ihr seid schwach, der schwache Wille möchte dienen. Schwaches Fleisch will sich fügen. Götter und Maschinen helfen euch nicht. Ich zerfetze eure Seelen und füttere den allmächtigen Verschlinger. Akzeptiert das ewige Leben des Untodes oder geht auf in der Leere. Ich bin Alsbeth, Königin des ewigen Hofes. Alle werden Sklaven sein. Amit Götter und Maschinen Vielen Dank.